Im Aquascaping geht es darum, fast schon auf künstlerische Art eine vorab gut geplante und strukturierte Welt unter Wasser im Aquarium zu modellieren. Den Begriff kennt man bereits gut aus der Süßwasser-Aquaristik, jedoch gibt es ebenfalls unter den Meerwasser-Aquarianern regelrechte Designer, die sich innerhalb spezieller und oft auch hochpreisiger Riffaufbauten und Tierbesetzen bewegen. Für dieses Thema besuchen wir heute Tolga. SPS verändern die Raumstruktur, LPS verändern die Raumstruktur fast gar nicht. Also das teuerste Tier, was ich habe, ist 1200. Die Pornosammlung des Aquariumbesitzers anzuschauen. Genau. Die mittlere Riffsäule ist quasi ein schwebender Stein. Im Süßwasserbereich habe ich ja viel weniger Probleme mit Beströmungen. Da habe ich ja fast keine Strömungen. Naydrop. Eventuell wird der Laie nicht gleich erkennen, dass hier ein wirklich sehr spezieller Besatz ausgewählt wurde. Wir reden von Tieren, die nicht nur atemberaubende Farben aufweisen, sondern auch nicht ganz so leicht zu bekommen sind. Und zwar sehr exklusive LPS-Korallen. Wir haben hier ein Red Sea Reefer, jetzt kommt E-Max, das heißt die ganze Filterung war hier hinten drin. Habe ich aber rausgenommen und das Ganze erweitert und hinten diese Standardverrohrung von Red Sea kannst du als Plug-in-and-Play dran schrauben. Dementsprechend habe ich dann quasi mit Filterbecken gearbeitet. Das Reefer hat selbst 60-60-60. Klar, man sieht, dass es ein LPS-Becken ist, vorwiegend mit ein paar Gorgonien drin. Unser erstes größeres Cluster sind meine Scolymias, ein paar Master Grade, ein paar Ultra und dann halt auch nochmal eine Bleeding Apple und eine Superman. Also meine Lieblings-Colymia ist natürlich die vorne, die Master Grade. Das ist die hier vorne? Ja, schau mal, ich glaube, die Katze räumt den Schrank aus. Ja, der macht wieder Selbstbedienung. Alter! Cosi? Ja, wenn man weiß, wo es ist natürlich immer praktisch. Also die Besonderheit im Gesamten ist das Clustern der Tiere. Ein Cluster nur Cynarinas, ein Cluster nur Scolymias. Daraus dann natürlich mit der Zeit selektiere. Ich meine, ich habe ja nicht mit Master Grade Scollies angefangen. Ich muss erstmal gucken, halten die Tiere, sieht es gut aus? Und dann habe ich auf besondere Tiere Wert gelegt. Da habe ich geguckt, okay, schöne Farben, fluoreszieren die. Bevor ich auf eine schöne Farbe gucke, gucke ich auf einen schönen Wuchs. Passt das Tier vom Skelett in das Riff rein. Bei einer Cynarina ist es jetzt eher so ein Stumpen, der unten abgekappt ist, dann kann ich die nur flach setzen, oder ist es unten oval zulaufend, dann kann ich sie ein bisschen in eine Kuhle reinsetzen und dementsprechend suche ich die Tiere auch aus. Ich habe auch schon Tiere nicht gekauft, obwohl mir farblich super gefallen haben, weil die vom Wuchs her einfach nicht hätten ins Riff reingepasst. Wenn wir jetzt auf deinen Riffaufbau genauer eingehen, du hast ja hinten Magnete befestigt. Ja. Wir haben eigentlich 1, 2, 3, 4, 5 Magnetteile. Zum einen natürlich der obere, eindeutige Part mit den Fächergorgonien, mit den Zoanthus drauf. Der ist komplett solitär, den kann ich auch immer rausnehmen. Das bedeutet auch, wenn ich mal Algen unten drunter entferne oder mal eine Glasrose wegspritzen muss, kann ich komplett den Stein rausnehmen und behandle ihn dann quasi getrennt im Eimer. Der Micromusa-Felsen, dieser Vorsprung, ist komplett solitär. Da nehme ich auch immer raus zum Kleben, also jetzt nicht mehr, weil er voll ist. Die 2 Zoanthus-Steine, das sind quasi 2 Tunze-Magneten, die ich beklebt habe mit Zoanthus. Und jetzt das Wichtigste, die mittlere Riffsäule, das ist quasi ein schwebender Stein, an den die anderen 2 Säulen angelehnt sind und vermörtelt sind. Das bedeutet, das Riff ist eigentlich ein selbstgebautes Stecksystem, falls ich mal Probleme mit Parasiten bekomme oder sonst irgendwas, dass ich das problemlos auseinanderbauen kann und wieder problemlos ins Wasser einsetzen kann. Was ist für dich ein erfolgreiches Aquascape im Meerwasser? Also erfolgreich ist ja erstmal Auslegungssache, was du pflegen möchtest. Wenn ich jetzt ein SPS-Becken pflegen möchte, dann habe ich ja ein anderes Aquascaping, was ich bauen muss tatsächlich, um die Tiere zu pflegen, wie wenn ich jetzt sage, ich pflege jetzt ein LPS-Becken. Das Wichtigste erstmal grundsätzlich für ein erfolgreiches Escape ist erstmal der Plan davor. Im Süßwasserbereich habe ich ja viel weniger Probleme mit Beströmungen. Da habe ich ja fast keine Strömungen. Und bei uns steht und fällt das Leben im Becken ja auch mit der Strömung. Wenn ich mir ein super geiles Escape plan, aber dann auf einmal die Strömungspumpe nicht mehr einbauen kann, habe ich natürlich ein Problem. Dann brauchst du die Expositionsfläche von den Tieren, dass ich so viel Tiere wie möglich unterkriege und so wenig toten Raum habe. In amerikanischen Foren gehen die in dieses Negative Scaping rein, dass du quasi nicht mehr nur noch Oberflächen als Traverse hast, von oben nach unten fallen, sondern dass du Flächen nach innen fallend hast. Wenn du einen ganz dünnen Riftast baust, der dann nach innen abfällt, dass du innenseitig einsetzen kannst Tiere und nicht nur noch
auf die Fläche oben drauf. Und ich glaube, gerade das gibt halt viel mehr Raumstruktur. Und was dann dazu kommt, jetzt kommen wir wieder auf die Tierpflege. SPS verändern die Raumstruktur, LPS verändern die Raumstruktur fast gar nicht. Das bedeutet, baue ich ein LPS-Becken, dann ist meine Grundstruktur des Aufbaus schon ziemlich nah dran an der Endstruktur, die ich haben will. Das Riff muss gut aussehen, also das Steinriff muss gut aussehen. Wenn ich ein SPS-Becken baue, muss ich natürlich aufpassen, die Tiere wachsen. Da muss nicht das Steinriff selbst gut aussehen, sondern das Endprodukt muss gut aussehen, nämlich mit bewachsenen SPS-Stöcken. Was macht denn eine LPS so besonders? Die Farbe, also auf jeden Fall die Farbe. Klar gibt es ganz viele verschiedene Skolemias, wenn ich jetzt bei denen mal bleiben darf. Eine ganz normale Grüne ist auch ein schönes Tier, aber es ist ja eindeutig, wenn ich jetzt ein 3-, 4-, 5-farbiges Tier habe, was der Unterschied ist zwischen jetzt einer einfarbigen oder einer 4-farbigen. Genauso wie bei den Drachyphylias, ich sage gerne immer noch Velsophylias, also mehr Pastellfarben sich da drin finden oder auch viele Fluoreszenzfarben, das macht es natürlich aus, auf jeden Fall. Und da ist er wieder, schön wie das Video gecrashed. Auch bei Cynarinas ist es immer die Farbgebung. Oder ein Acanthophylia, eine einfarbige Acanthophylia, eine grüne Acanthophylia ist immer günstiger und ist immer leichter zu haben wie eine mehrfarbige, logischerweise. Möchtest du da über Preise sprechen, was so ein Becken, wie du es jetzt hast, ganz Pi mal Daumen an Wert hat mit deinen Tieren? Das letzte Mal, wie ich gerechnet habe, da waren noch gar nicht alle drin. Die Bugatti war auch noch nicht da. Da war ich schon bei 14.000 ungefähr. Und nur Tierbesatz? Nur Tierbesatz, ja. Keine Technik, kein Aquarium, keine Fische, sind ja auch logischerweise Tiere, aber ich meine jetzt nur von den Korallen abgesehen. Okay, aber da brauchst du ja eine gewisse Hobbyliebe, um überhaupt auch zu sagen, dass es diese Summe wert ist. Ich muss mich korrigieren, meine Frau wird das Video vielleicht sehen. Kein Tier kostet mehr als 100 Euro in diesem Becken. Nicht. Kein Kommentar. Also das teuerste Tier, was ich habe, ist 1200 und das günstigste 80. So ungefähr 80 oder sogar noch mehr. Nee, 20 Euro ist das günstigste Tier. Das ist die Fire and Ice Mikromusa hinten, die 2 Polypen, die habe ich für 19,95 Euro gekauft. Geil. So ein Becken lässt sich auch viel günstiger machen, weil das Becken lebt ja davon, dass die Struktur gegeben ist durch die LPS. Cynarinas kriege ich super coole Cynarinas zwischen 80 Euro und 120, 130 kann ich da schon 10 Stück reinsetzen. Da habe ich eine richtig schöne große Fläche voll, wie es jetzt hier ist, dass es so schön sich hin und her bewegt in der Strömung. Und dann brauche ich jetzt auch keine Mastergrade Skolemias, sondern kann mir auch einfach einfarbige oder zweifarbige oder eine UFO holen. Die kosten dann keine 800, 900.000 Euro und dann zahlst du halt 120 oder 150. Was war da der Anreiz, etwas tiefer in die Tasche zu greifen für dich? Ist es so das Sammlerherz? Ja, zum einen natürlich dieses Sammlerding, aber ich will so richtig buntes Becken. Komplett weg von SPS und habe gedacht, die haben einfach die geilsten Farben. Und da wären wir wieder am Thema Finanzen. Die geilsten Farben kosten halt einfach Geld. Okay, es gibt ja ein Format auf diesem Kanal, nennt sich 3 Fragen, eine Lüge. Du darfst jetzt also eine vollkommen banale Geschichte, die du mit der Aquaristik erlebt hast, ausdenken und 2 Geschichten, die wirklich passiert sind, nennen, die natürlich auch ein bisschen einen gewissen Charme haben und einen gewissen Pep mit sich bringen. Ich bin gespannt. Hobby von mir ist ja natürlich Kraftsport und Fitness. Ich habe einmal leider es fertiggebracht, bei einem Kumpel zu Hause beim Training mit der SZ-Stange die Scheibe des Aquariums kaputt zu machen. Raum geflutet, Alter. Tiere in dem Sinne natürlich nicht mehr zu retten. Lustig ist es ja nicht, aber also, ja. Nee, aber ja, Worst-Case-Szenario. Ich wüsste nicht, was jetzt beschissen ist. Story ist 2, keine Namen werden genannt. Okay. Sondern ich bin Ableger kaufen gegangen und bin in diese Wohnung hinein, war mit einem Kumpel noch unterwegs. Dann wurde mir während des Vorstellens des Beckens und was es denn für Ableger gibt, angeboten, die Pornosammlung des Aquariumbesitzers anzuschauen, die ungefähr, also laut seiner Aussage, über 140 VHS, DVD, groß, stark war eben. Und haben wir nicht gemacht, wir haben unsere Ableger gekauft und sind dann wieder gegangen. Natürlich. Hauseigen produzierte Pornos oder? Ja, die Geschichte geht eigentlich ein bisschen weiter. Wir haben dann erfahren, dass er auch gerne Swinger-Aktivitäten nachgeht. Seine Frau war auch da. Ich weiß jetzt nicht, ob das war quasi ein Angebot war. Ja. Geschichte 3. Geschichte 3. Wir haben eine Fahrgemeinschaft gegründet, wollten Korallen einkaufen gehen und wir sind halt nicht sehr weit gekommen damals hier in Heidelberg, haben ein paar Leute kennengelernt und sind dann egal wohin gefahren. Zu der damaligen Zeit, muss man jetzt dazu sagen, nach Nachfrage durfte man teilweise noch bei Händlern in die Becken reinlangen, in die Verkaufsanlagen. Und hat dann quasi sich die Tiere angucken können. Die Person, mit der wir gegangen sind, haben wir dann festgestellt, nach unserem Besuch in dem Laden, dass die ganzen Taschen von ihnen nass waren und die hatten da so längere Oberteile drüber und die haben sich damals tatsächlich so kleine Acanthastraea-Ableger abgezogen und haben die sich eingesteckt und dann draußen so kleine Tütchen mit Wasser gehabt und die dann da reingelegt. Never! Haben die dann durchgezogen, ja. Never! Es wird am Ende des Videos aufgelöst. Ich habe so lange auch noch
Bedenkzeit. Wie genau betreibst du das ganze System? Mit Essentials Pro von ATI. Ausgeglichen wird mit den Spurenelementen von ATI dann nach den ICPs dementsprechend. Als Filterung habe ich einfach nur einen Abschäumer drin. Aktivkohle läuft 24/7, UVC läuft 24/7. Sonst habe ich nichts da drin. Nein, das war's schon. Okay. Ja. Tatsächlich, wie gesagt, fahre ich relativ hohe Werte. Liegt aber daran, dass ich massiv fütter. 3-mal am Tag Frostfutter. Ganzer Mix von Zyklops, Koktoboden bis Mysis mit Lobstereiern. Alles zusammen, mischt es durch. Und da gibt es halt eben 3-mal am Tag. Dann noch einmal die Woche Spotfeeding mit Refroids. Auch noch ein Frostfuttermix dazu. Und dadurch steigt natürlich der Wert extrem an. Aber ich habe jetzt auch schon ein bisschen anderen Foren gelesen gehabt. Viele, die echt nur LPS pflegen, die füttern dann auch wie wild. Und anscheinend mögen die das einfach. Also das habe ich ja noch nie gesehen. Voll der Futterdieb. Die macht ja auch nicht kaputt, weißt du? Ja, geil. Wie als wenn sie so in der Tasche was suchen. So. Wenn du jetzt mal so deine ganze Kreativität walten lässt und du dir vorstellst, jemand möchte mit dem Meerwasser Aquascaping anfangen, was wären denn Tiere, die du ihm mit an die Hand geben würdest, um mit einem schönen Scape zu arbeiten? Tiere. Gerade im Weichkorallen- und Krustenbereich kann man schon ziemlich geile Sachen machen, weil Krusten ist halt der Vorteil, die würden dann quasi flach die Struktur überwachsen. Das heißt, ich kann mir schöne Sachen damit bauen, weil ich weiß, okay, das wird so bleiben. Mit den ganzen Weichkorallenarten, wie Sakrophyton, Sinularia, alles was es da gibt, die wachsen dann eher flächig und nach oben. Damit könnte ich mir schon gut vorstellen, weil ich es auch mal machen wollte, einfach nur so ein reines Weichkorallenbecken aufzubauen, aber in diesem eben dem Look, in so einem speziellen. Und natürlich, wenn man jetzt sagt, okay, es sollen einfach leicht zu pflegende Tiere sein, die dürfen aber etwas teurer sein. Die ganzen Trachyphylia oder Velsophylia-Arten, die halten ja auch super viel aus. Ich als Gorgonien-Fan bin ja sowieso sehr glücklich in deinem Becken, denn du hast auch einige verschiedene Gorgonien eingebaut. Da oben haben wir noch ein paar Fächer-Gorgonien drin. Die Gorgonien habe ich tatsächlich, weil die mehr Struktur nach oben geben. Die ganzen Korallen, die ich drin habe, sind halt sehr flach und die Gorgonien, die stehen dann halt da, bewegen sich, bewippen ein bisschen mit. Die Gorgonien, die ich jetzt drin habe, sind alles gerettete aus dem großen Zoofachhandel, die dort quasi kaputt gegangen sind und ich habe die jetzt wie die hier, die weiße große an der Seite, hat auch noch kaputte Stellen, die habe ich jetzt ganz neu eingeklebt und die haben alle ihr Gewebe wieder überwachsen und wachsen tatsächlich in dem Becken auch. Und die eine hat sogar kleine Seesternchen drin. Genau, die eine kleine Seesternchen drin und die lassen wir auch drauf. Ja. Wichtig ist, dass der Aufbau luftig ist, meiner Meinung nach. Also massive Aufbauten sind, glaube ich, sind echt so 80er und 90er. Das Berliner System, ich baue so viel Lebendgestein wie möglich rein, um es quasi als Filtersystem zu nutzen. Die Zeiten sind für mich sowieso schon vorbei und die sind auch überhaupt nicht ästhetisch. Also ich arbeite persönlich mit Real Reef Rocks am liebsten. Das heißt, ich schlage die auseinander, baue die selbst zusammen. Klassisches Mittel, Sekundenkleber und Sand, ne, dass die schön halten oder auch immer noch Reefmörtel. Phosphat, lass mich jetzt nicht lügen, 0,2. Nitrat ist bei 28. KH fahre ich ungefähr bei 8. Zink, Vanadium, Mangan gleiche ich halt alle 2 Wochen aus nach der ICP. Einmal die Woche mache ich den Wasserwechsel mit 18 Liter. Die typischen 10%. Die habe ich auch beibehalten. Interessant natürlich zu Wasserparametern Temperatur. Ich fahre viel geringer Temperatur. Es sind so zwischen 21 und 22 Grad. Wenn du jetzt jemanden, der sich vielleicht nicht ganz so gut mit solchen Tieren auskennst, einen Tipp mit auf den Weg geben möchtest, was er beim Kauf von LPS beachten sollte. Wenn ihr euch eine Acantophylia holt, eine Trachy, eine Scolly, kauft euch aufgeplusterte Tiere. Kauft kein Tier, was im Becken des Händlers nicht aufgepumpt ist. Es muss gesund aussehen, wenn dann die Skelette schon rausgucken irgendwo, auch wenn er sagt, ja, die pumpt sich wieder auf. Lasst sie liegen, die muss konstant gut aussehen. Guckt sie euch lieber 2-3 Wochen durchgängig an und dann kauft sie. Täglich investiere ich in reine Pflegearbeit mit Füttern so 10 bis 15 Minuten. Gestein abpusten am Abend, Gorgonien abpusten, vielleicht mal mit der Zahnbürste dran was runterkämmen und einmal die Woche die Wasserwechselarbeit etc. Das ist dann so 1,5 Stunden vom Wochenende. Bei einem riesen, also für mich großes Becken waren damals 1200, 1300 Liter. Das war unglaublich viel Arbeit. Also das allein irgendwie 100 Liter Osmosewasser ansetzen und dann vom Keller hochtragen, das wechseln und dann einigermaßen alles sauber halten, da ist richtig viel Zeit drauf gegangen. Szenario. Wenn du jetzt finanzielle Möglichkeiten bis in die Unendlichkeit hättest, was wäre so dein aquaristischer Traum, den du dir gerne irgendwann mal erfüllen würdest? Tatsächlich wird es bei einem Becken bleiben. Wenn ich jetzt ein riesen, sag ich mal, Haus hätte mit, also sagen wir ein Anwesen. Ja. Ich hätte ein Anwesen. Das klingt doch gut. Ja, in dem Szenario ist alles möglich. Ja, dann ist natürlich geil, wenn du so einen richtig langen Raumteiler hast, wiederum von mir schon schön 3 Meter lang und dann 1 Meter tief, aber auch wieder nur vielleicht 40 hoch oder sogar noch ein bisschen flacher.
Thema. Inseln würde ich mir gerne bauen, also Arteninseln. Ah, okay, also einmal hier Skolis, dann einmal hier mit verschiedenen Zoanthus vielleicht. Sowas wäre dann ganz geil auf jeden Fall. Tiertechnisch würde ich mich tatsächlich wieder entscheiden. Ich brauche halt ganz andere Bedingungen für eine geile SPS-Haltung, also wirklich High-End. Und ich brauche ganz andere Bedingungen für eine High-End-LPS-Haltung. Und ich würde mich dann definitiv für eine Sache entscheiden. Wahrscheinlich würde ich wieder LPS nehmen. Vielen Dank einmal an Tolga. Ich hoffe, jeder von euch hat aus diesem Video was mitnehmen können. Mal ein ganz anderes Thema, zu dem es hier auf YouTube noch nicht ganz so viel Content gibt. Schreibt Fragen und Feedback gerne in die Kommentare und es wäre mir eine große Hilfe, wenn du die Zeit investierst und kurz einen Daumen nach oben dalassen würdest. Ansonsten gibt es natürlich noch die Auflösung von 3 Fragen, eine Lüge. Und wir sehen uns in aller Frische nächste Woche wieder. Tatsächlich war die Geschichte erlogen mit der SZ-Stange und dem kaputten Aquarium. Echt? Ja. Und die anderen 2 Geschichten, die eigentlich ein bisschen verrückter sind, waren tatsächlich wahr. Ich hätte sofort auf die Pornos getippt. Ja. Sowas weiß ich nicht. Das wäre so das Erste, wenn ich mir Scheiße ausdenken müsste. Ich würde irgend so einen Kack machen, aber krass. Danke dir. Schaut auf jeden Fall bei Tolga auf Instagram vorbei. Ich verlinke euch das Ganze unten in der Videobeschreibung. Und ja, wir sehen uns nächste Woche wieder. Bis dann, tschüss. Vor allem die Geschichte, die erlogen ist ja eigentlich noch die harmloseste. Das kommt auch noch dazu.